Hallo und herzlich willkommen zurück bei Quest 3. Heute mal allein. Vielleicht aber auch nicht, man weiß es nicht. Bei mir mit dem Fatzki natürlich und vielleicht dem Papagei. Nein. Es ist doch Pauli, ja, okay. Und er holt sich jetzt. Papagei vor mir! Ah, Oh, da da haben muss wir er den Vogel. Sterben, der Papagei. Die übliche Vogelkacke. Ich weiß, ich sammle es gerne für dich ein. Aber du musst ja auch mal einmal ausrüsten. Apropos schnell. Was ist eigentlich jetzt mit dem Zeug? Ja, das ist immer noch nicht. Eben, das hat Keine sich gar nicht. Ich habe keine Ahnung, ob das wirklich einen Effekt hat oder nicht. Warte mal, wo war das nochmal? Ist das bei Kate selber noch gewesen? Was denn? Ah, warte mal. Wegen Ausrüsten? Man kann ja. Ist hat der einen Schatz hier versteckt? Hä? Da stand eindeutig Schatz. Nicht gesehen? Nein. Gehen wir kurz wieder raus und wieder rein. Da, Oh. Schätzchen. Da wenn wir alles aufpassen, oder? Nein. Sehr unwahrscheinlich. Hier muss man irgendwie Ja, Geld betragen. okay, aufbessern ist ja wirklich fast krass. Ja, okay, warte kurz. Wir haben jetzt die Nahkampfwaffen. Genau. Aber wir haben noch irgendwo was. Genau, Spuck müsste ich ja. Ich glaube, das Lebensteil da, das da. Das Einmal hier? du oder ich. Aber ich glaub, Ah für ja, dich. Mana herstellen. Na gut, erhöhen wir einmal kurz. Yeah. Das heißt, macht erstmal der gute Fatzki ein bisschen mehr Angriff. So, bitteschön, Fatzki. Wir müssen auch unbedingt mal deine Buchse mal verbessern. Ja. Meine macht jetzt gar nicht so schlecht Schaden jetzt. 17. Deine 36, auch nicht schlecht. Hat aber natürlich nur beschränkte Munition. Aber dann nicht wirklich irgendwo vorbei. Ah, Auch nicht. Nein, anscheinend nicht. Vielleicht Ja, erst am egal. Schluss des Spiels. Aber gut, ja, interessant. Ah, warte mal kurz, Fatzki. Vielleicht hat er ja auch was verloren, was ihm gehört. Aha, also sowas, ja. Naja, ich wollte schauen, irgendwo hätte man ja können, die Rüstung anpassen. Aber wo war das nochmal? Ah, beim Magier hier. Ist das bei Markus? Ja, das ist beim Magier, da rechts. Nein. Hier, bitteschön. Ha, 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 ha. Ja. Niedlich. Das passende Accessoire dazu. Oder was meinst du? Ist das Ja, das eigentlich hier, passend? Ja. Das ist eher das Passendere. Das andere sieht eher aus wie ein Frack für Herren. Nur alleine schon wegen dem Tuch, die Torso. Kennst du den noch? Naja. Hast du nicht irgendwas anderes, wie zum Beispiel Bikini? Ah, ja, das war auch noch geil. Was war das eigentlich? Das haben wir noch nicht angeschaut gehabt, von den Werten. Oder? Das war nicht schlecht, aber es gibt nur einfach einen Schuss mehr. Ah, das war das. Ja, eben. Okay, da ist es uninteressanter. Okay, vielleicht je nachdem für eine Waffe gewisse. Eben. Warte mal kurz, was liegt dafür weg? Das sicher nicht. Ausweichdistanz, natürlich auch nicht schlecht. Okay, der Level kommt weg. Ha, jetzt bin ich total auf Heilung. Aber warte schnell, können wir ihn gleich noch. Ach, Mensch, Weiber immer. Sind wir jetzt endlich fertig? Nein, ich muss noch die Haare machen. Und die Schnurrbartchen stutzen. Ah. Na, auf jeden Fall, jetzt geht's ab nach Osten, Batzki. Und die Krallen färben. Wir müssen Klausi vernichten. Ah ja. Bevor wir dann mit dem Turm weitermachen. Halt eine Sackgasse. Also ich hätte da schon ein bisschen Obermap auch noch. Zwar führen alle Wege irgendwie raus, aber trotzdem ein bisschen. Ja, Talika ist natürlich als Nächstes dran. Ja, könnte man mal ahnen. Nein, nach Story, glaube ich, geht's ja da. Ja. Und hier ist Klausi. Ah ja, die Geschichte geht weiter. Ja, eben. Klaus. Wie Klaus. Im Haus von Freunden, ne, weißt du? Bei Biel. So, Klausi. Kapitel 3. Klausi und Priscilla schlafen friedlich, als sie plötzlich den Geruch ihres brennenden Hauses aus dem Schlaf reißt. Priscilla packen und flüchten oder die Flammen löschen und das Haus zu retten. Ja, ich mach das nicht. Was weißt du? Obwohl AFK Power. Aber warte mal, um das Haus zu retten, denn ich hab Priscilla. Ja. Vielleicht. Während er die Flammen löscht, schreit ihn Priscilla an: Hör auf damit, unser Leben ist wichtiger! Verdammt, ihr könnt das Haus nicht einfach abbrennen lassen. Wir haben es gemeinsam aufgebaut. Du hast recht, du bist mir am wichtigsten, gehen wir. Ja, muss mir vorstellen. Ja. Klausi und Priscilla liegen sich in den Armen und müssen mit ansehen, wie ihr geliebtes Haus zu Asche verbrennt. Womit haben wir das nur verdient? Ihr könntet die 1 Million Gründe nennen und die alle enden garantiert tödlich. Quietsch, mein Schatz, ich bin nur froh, dass es dir gut geht. Ja. Schnauzfort erhebt sich erneut aus den Schatten. Du dachtest wirklich, du wärst mich losgeworden, nein? Du hast unsere Familie vor all den Jahren in diesem Feuer zurückgelassen. Ich hatte Glück, dass mich der Plünderer gerettet hat. Ich tat, was ich tun musste, um Mama und Papa zu retten. Was? Wollen wir? Ja, mir ja fast. Also ich bereue jeden Tag, was in einer Nacht geschehen ist. Nee. Schnauzfort verfällt in Rage. Wage es nicht, den Namen unserer Mutter auszusprechen. Du hast mir alles genommen. Und wegen dir kann ich jetzt nirgendwo mehr hin. Ich wette, du hast deinen Geliebten nie erzählt, was du unserer Familie angetan hast. Hör nicht auf ihn, Priscilla, ich kann es erklären. Es war dir egal, du bist nie zurückgekehrt und mach nach mir zu suchen. Ah, also sagt er jetzt, oder was? Priscilla? Oh nein, ah, ja, der Ding. Es war dir egal, du bist nie zurückgekehrt, um mich nach mir zu suchen. Und jetzt hast du mir auch noch meine zweite Familie genommen. Ich habe nichts mehr, wofür es sich zu leben lohnt. Priscilla starrt Klausi ängstlich an, als Schnauzfort mit Tränen in den Augen seinen Dolch erhebt. Warte ab, du bist alles, was ich noch habe. Nein, wir haben immer noch Priscilla. Schnauzfort ist eigentlich so dramatisch. Priscilla schlägt Klaus ja fest auf den Kopf. Siehst du denn nicht, wie verletzt er ist, weil du ihn vor all den Jahren im Stich gelassen hast? Priscilla hat recht, ich würde es mir nie verzeihen, wenn Schnauzfort auch weg wäre. Immerhin wird er uns nicht mehr belästigen, Priscilla. Aha. Als Klausi klar wird, dass er Schnauzfort immer noch liebt, versöhnen sie sich die Brüder wieder. Klausi entschuldigt sich bei Priscilla dafür, dass er nicht um seine Vergangenheit gesprochen hat. Dumme Ratte, ich liebe dich auch noch immer, trotz deiner Vergangenheit. So deinen Fehlern eingestehst und dich besserst, sagt sie. Klaus ist gut, was du jetzt anhast. Oh, fügt den nahen Feinden mehr der Heilung. Das ist gar nicht an. Ich hab's nicht selber, aber jetzt mittlerweile vielleicht. Ja. Ja, meinst du? Also gleich zuerst machen wir mehr Energie, weniger Schild. Was habe ich da für eine? Ich habe ja das auch. Normalerweise Feuerschaden halt, ja. Ah, was macht das andere nochmals? Fügt nahen Feinden während der Heilung Schaden zu. Wahrscheinlich die Kügel, wo noch umeinander umschwirren. Warte mal. Ja. Das ist falsch. Das dann. Ja. Dass das halt noch Schaden macht. Ja. Gar nicht schlecht. Naja. Passt. Okay. Was ist jetzt? Ich habe meine Geschichte mit Priscilla umgeschrieben. Aber werde nicht frei sein, bis ihr die letzten Reste meiner gebrochenen Seele besiegt habt. Er sollte euch drin warten. Okay. Okay, warte kurz, warte. Oh. Nee, nicht speichern. Also, Doch, wollen wir. Okay, Klausi, zeig mal deinen Rest. Na also, das nicht mal endlich mal ein Pirat, ne? Mhm. Es ist meine Schuld. Alles ist meine Schuld. Priscilla! Hätte ich mal ein Bild von ihr Gesicht? Ob Priscilla überhaupt echt war? Mhm. Oh Mist. Oh shit. Nein, Aua. mit Schild. Ah, Ah, hinter ihn Rolle fast. Was macht er jetzt? Oh. Ah, oh. Ja, sorry, Quatsch, ich hab ganz schön Damage in der Wand. Ui. Oder auch nicht. Okay, Feierabend. Ja, und kämpfen wir jetzt bis jetzt. Und tschüss. War's für ihn. Klausi. Hatte Priscilla jemals ein Gesicht? War die Liebe echt? 39 schon. Oh, und das Schild Ah. wieder. Herzensbrecher. Fügt bei einem erfolgreichen Block all in deiner Nähe Schaden zu. Ja, aber es ist halt das Schild wieder. Das stimmt. Hat aber den Vorteil, er kann sich Truppenschaden machen, wenn sie nah genug sind. So eine eine Kiste, das ist die links oben. Weiter links gerade eine Kiste gesehen. Eine war Ah, nein. Oder hinter uns so. Schauen wir jetzt erstmal. Klau. Der nächste Kiste. Ihr habt es geschafft. Vielen Dank. Endlich bin ich frei. Ei, hoffe, siehst du Priscilla wieder. Das hoffe ich auch. Ihr dürft meinen Schatz haben, weil ihr mir geholfen habt. Mögen euch die Winde in die Richtung weisen und euch reichlich Schätze erwarten. Lebt wohl. Ups, das Schiff. Sehen wir gleich. Nein. Herzensgut. Halt bei einem Folgenblock alle in deiner Nähe. Hä? Ah, das ist das Schild von Priscilla. Der tut was ganz schön abgeschlossen. Irgendetwas Erfolg. Das war das Schild Da von Total Priscilla. Warte. Es fehlen uns nur noch 7 Waffen. Weißt du das? Okay, schon ja interessant, wenn es so ist. Teste, Ja, leg mal. Wenn man gleichzeitig angreift. Ja, so mal. Dann müssen wir jetzt einen Gegner haben. Okay, Franzki. Ich hab mir Gleich, das jetzt gleich? Kein Schaden. Ja, also wenn man sich daran umgewöhnt und daran gewöhnen würde können. Ja, sonst beim Boss. Hey, stell dir vor, fast, wenn wir das gegen den Eber gehabt hätten. Aber man ist mega langsam beim Rollen wieder. Nee. Ja, das ist ein Nachteil. Aber eben, man kann nicht nur Vorteile haben. Gut. Ah, Ja. ja. Was? Jetzt kann, ja, das Rollangriff, glaube ich, im ersten, zweiten Teil. Also, zweiten zumindest. Also gut, Fatzke, ich glaube, jetzt haben wir die Zuschauer schon lang genug. Holzschlüssel könnte man auch einsetzen, wenn wir noch wollen. Ja, können wir auch noch schnell, aber einfach nur eine Etage. Geht alt! Ja. Oh, Was? Schauen wir mal. Oh. Die Miautalika-Axt. Verschießt mit dem letzten Angriff einen Blitzschlag. Oh. Langsam muss man sich wirklich mal überlegen, was für Waffen hier überhaupt gehen. Also jetzt noch sechs Rüst. Aber macht nur beim letzten Schlag Blitzschaden. Ja, man kann es auch mal testen. Was Ah, Bomben da? Bombenladung haben wir es bekommen. Das ist auch wieder so Dekoration, glaube ich, oder? Nicht Dekoration, Ja. ein Zusatzmaterial. Wirklich von Zaubern. Okay, dann gar nicht schlecht. Vor allem mit deinem Stab wird es auch wieder nicht schlecht stehen. Meinst du? Ich habe doch, das ist eigentlich eine Pistole. Ist das? Na gut, nein, es ist schon in der Kategorie Zauberstab angenommen. Nee, siehst du? Ah, der Das ist Zauber, aha. Hätte er einfach zusätzlich Angriff. So Zauber. Okay, vierte Ebene, wenn ich recht entsinne. Möglich. Habe ich noch gar keine aufgemacht? Wir hatten noch gar keinen Schlüssel, außer der zum Oh, ich Eingang. hab gemeint, aber aha, so. Okay, was erwartet uns jetzt hier? Hallo! Magie einsetzen, Magie, alles einsetzen! Ah, der blau. Jetzt, oh, wir können eine neue Schiff oder Dings Nein, ich glaub, 45. Ja, da ist eine Notiz. Oder Ausrüstungs. In meinem Streben nach Gold verliere ich alles, was mir lieb ist. Vielleicht kann das Gold sie noch retten. Alles, was mir lieb ist, ist sein Gefolge etwa zugestoßen. Oh, Gold und Rüstung. Erhöht das gesammelte Gold um 20%. Oh. Ey, also, warte mal kurz. Das muss jetzt einer von uns beiden tragen. Ja, ich glaube schon. Eher. Was hast du für einen Wert bei dem? Ah, du hast ja noch das Leben. Na, dann mache ich das. Jetzt kann man so viel Geld einsammeln, da kann man da die Rüstung alles verbessern. Was war denn jetzt gerade? Vielleicht ist noch ein Anspiel auf Midas. Kennst du ja noch den König Midas mit der goldenen Hand? Der alles angefasst hat zu Gold. Ah, ja. Ah, ja, genau. Oh. Alles klar. Was Was denn? Ah, du siehst auch immer Slot. Du kannst jetzt nochmal etwas machen. Ah, stimmt ja. Können wir jetzt Was zurück- jetzt? Eines Ausweichen an und führe einen rasenden Angriff. Also, gut. Voilà. Herzlich das hier. Die letzte Rache des Vogels. Das ist ja eigentlich auch nicht so schlecht. Meinst du? Ja, mit dem Bier zusammen vielleicht. Keine Ahnung. Leg doch dir ja das hier, magische Milch. Ja, das stimmt. Du bist ja Heiler. Stimmt. Aber eben das Boot geht noch nicht, das ist 45. Ja. Okay, jetzt müssen wir zurück aufs Boot. Geht das jetzt mehr Sturz? Ich weiß nicht. Ich weiß nicht. Ja, das sind auch sehr einfache Gegner, die geben ja auch kein großes Geld. Also volle Kraft voraus. Dann wollen wir noch schnell den Feuerpiraten fertig machen. Den machen wir nachher, oder? Und da, was haben wir da gehabt? Der kann ja nichts. Haha. Ja. Das ist erledigt. Aha. Pfotenboost. Füge deinem Feind Oh. beim guten Naja, Schaden. nicht, aber Naja. brauchen wir doch nicht. Nein, wir können jetzt aus dem Gegner rammen. Dazu. Und mit dem Schaden machen. Da waren wir, ja. Also, ich glaube, wir sind bereit, hä?